Wer redet schon gern von Problemen? Wer kümmert sich schon gern um Probleme? Die Frage nach dem Wer ist nicht berechtigt für den, der niemand ist. So befinde ich mich total an der Oberfläche. Meiner Selbstverwirklichung. Sehnsüchtig nach der Qualität der Zweifelsfreiheit. Der Zweifelsfreiheit. Und dem, was keine Sicherheit, keine Hilfe und nichts zu wissen braucht. Ich mich auf. Da gibt es mich. Nur am Rand in den Gedanken. Da gibt es mich. Da bin ich. Als eine Reflexion zu sehen. Mich, das ich. Mich, das ich. Gibt es mich, da in dieser Scheinwelt? Wo nichts sicher ist, wo nichts bleibt, wie es ist. Wo nichts ist, wie es bleibt. Wo nichts ist, wie es bleibt. Da bin ich, doch ich bin nicht beständig, ich habe nicht Bestand. Die Jahre ziehen in das Land, der Zahn der Zeit nagt an mir. Die Traumata haben sich gehäuft.
Das Karma hat sich verschlechtert. Ich bin der Schlechter meiner eigenen Unschuld. Solange ich lebe, werde ich leiden. Solange ich lebe, werde ich sein. Solange ich lebe, werde ich leiden. Unter der Vorstellung, dass ich wer bin. Und sobald ich wer bin, bin ich getrennt von wem anderen. Von etwas anderem, da gibt es mich und etwas anderes. Und das ist Trennung. Und diese Trennung, die ist leidvoll. Darum tue ich jeden Tag alles, was ich kann, um das nicht bewusst mitzubekommen. Ich will doch nicht leiden, ich will den Trennungsschmerz nicht spüren. Ich versuche zu flüchten in die Einheit, in die Arbeit, in die Sucht, in die Gedanken einer heilen Welt. Doch immer kommt es wieder, dieses Gefühl, getrennt zu sein. Und damit einsam und allein für mich zu stehen, mich um mein Leben kümmern zu müssen und nicht wissen, wie es geht. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht, ich lebe in Ignoranz. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht, ich lebe in Ignoranz. Auf der anderen Seite stehe ich und lache über mich, denn so arrogant wie ich kann niemand sein, denn so arrogant wie ich kann niemand sein, denn so arrogant wie ich kann niemand sein, ich weiß es besser, wie es zu sein hat. Ich bin der, der es Gott sagen kann, wie das Leben zu sein hat, damit es gut wäre, denn Gott hat es falsch gemacht. All das Leiden in der Welt, was soll es nur? Gott ist doch pervers, dass er das zugelassen hat. Und ich in meiner Arroganz, ich weiß es besser, wie es richtig wäre. Alle Menschen sollten Bienen sein, die ganze Erde sollte blühen. Und alle Bienen würden sich verzücken und laben an den wunderbaren Pollen, dem Blütenstaub. Sie würden Nektar trinken den ganzen Tag. Die ganze Erde würde blühen. Die ganze Erde würde blühen. Doch leider hört dieser verdammte Gott nicht auf mich. Er musste sich ja in Gut und Böse, hell und dunkel, leid und laut und leise, kalt und warm und allen extremen Polaritäten und Gegensätzen verwirklichen. Dieser Gott konnte sich selbst nicht abhalten davon. Licht und Schatten hervorzubringen, Tod und Geburt, Krieg und Frieden, Hass und Liebe, Leid.
Leiden und der Glück. Was mach ich nun mit meiner Arroganz, meinem Besserwisser-Getue? Was sollte ich nur damit tun, es immer besser zu wissen? Und es ist aber leider nie so, wie ich denk, dass es richtig sein sollte. Ich verliere immer gegen die Wirklichkeit und die Verwirklichung ihrer selbst. So I'm a loser, why don't you kill me? Also ich bin ein Verlierer, warum bringst du mich nicht um? Warum lässt du mich mit der Schande leben, dass ich verliere? Warum lässt du mich überhaupt leben? Ja, das ist das Problem, das ist das Problem. Dass ich glaube, dass ich denken muss, dass ich leben würde, obwohl ich das Gefühl habe, dass ich gelebt werde von etwas, was mir nicht zugänglich ist. Dass ich von etwas gelebt werde, was mir nicht zugänglich ist. Ich bin mein Problem, das ich mit mir ständig herumtrage. Ich lebe nur durch das Problem, nur wenn es Probleme gibt, dann gibt es mich auch. Ohne Problem kann ich mich nicht abgrenzen. Ohne Problem kann ich mich nicht abgrenzen und nicht definieren als jemand, der für sich steht in der Welt und leiden kann unter seinem Schicksal oder voller Hoffnung ist, dass es einmal endlich so befriedigend ist, dass es auf einmal so still und friedvoll ist, dass ich auf einmal Frieden habe. Doch das wird nie der Fall sein. Dafür sorge ich schon, doch das wird nie der Fall sein. Dafür sorge ich schon. Ich werde nie damit aufhören, mir Probleme zu schaffen. Auf Wiederhören.